Hallo, wer ist in der Leitung? Warum liegt der Karten? Hallo, hier ist Lara. Hallo, Laura. Werdet ihr mein Ticket bald bearbeiten? Nein. Alles Gute. Hallo, wer ist im Apparat? Moin, Tobi hier. Hallo, Tobias. Kann ich bei euch ein Praktikum machen? Ja, da sind die Fische. So geil. Oh, Alles danke schön, Gute. vielen. Moin, wer ist in der Leitung? Hallo, hier ist Karin. Hallo, Carsten. Könnt ihr euch mal auf meinem Monitor schalten? Nein. Alles Gute. Exakt, ihr müsst richtig geilen Kundensupport leisten, aber so wird es auf jeden Fall nicht gemacht.